I think there are a lot of movies coming from the Swiss Alps with some yodeling girls. Half naked running around. We are sexually neutral. All die Weiber, die da halb tot rumliegen, ich meine, das finde ich sexuelle Belästigung, oder? Nichtsdestotrotz ist der Sexualakt das meist überschätzte Angelegenheit, die es überhaupt Falsch. Gibt. Die gäbe es auf jeden Fall nicht ohne den. Und ich begreife nicht, warum es diesen Frauen nie kommt. Du hast dir doch keine Mühe, denk nicht? Oh, du was, du. Ich bin der absolute Frauen-Masturbationsstachanow. You're so beautiful. Sex ist nicht ein Bedürfnis. Sex ist eine Gewalt, die mich überrollt. Jetzt bin ich fast glücklich. Du bist ja der Oberschweizer. Es ist kein Volk so unzufrieden mit sich wie die Schweizer. Und du bist der Prototyp.